Warum können Flugzeuge fliegen? Ja, wegen der Ventilatoren und wegen ihre Flügel und wegen eben, weißt du, der Pilot? Der Pilot natürlich. Stark, stark, ehrlich stark. Ja. Also sag doch, warte. Wegen der richtigen Aerodynamik. Und darum kannst du fliegen so, ja. Wegen der Wegen dem Triebwerk. Triebwerk, ja. Aber keine Ahnung, wie das funktioniert. Wenn man oben in der Luft ist, tut Gravity nicht so runterpressen. Starke Antwort. Das ist tough, das ist tough. Wegen dem Antrieb irgendwie so. Weil sie in meinen Augen sehr viel Technik verbaut haben und weil sie mit der Luftzirkulation und so weiter und so fort, dass das alles funktioniert, braucht mega viel Technik drin und mega viel Wissen. Physik, Auftrieb, der Wind von unten, die Fläche von den Flügeln, hebt das Flugzeug oben. Beim Fliegen von Flugzeugen wirken zwei physikalische Prinzipien. Beim Bernoulli-Effekt strömt wegen der Form des Flügels die Luft schneller nach oben als nach unten und so entsteht ein Sog nach oben. Außerdem ist nach der Newtonschen Mechanik der Flügel leicht angewinkelt, was wiederum die Luftmasse nach unten drückt und das Flugzeug nach oben.